Nein! Ich will sofort den Chef sprechen. Wie verstorben vor 6 Jahren. Hör mal, was habt ihr mir da für einen Scheiß verkauft? Wie letztes Jahrhundert, ja und? Was? Keine Garantie mehr? Oh. Hm. Diese Säge habe ich mir 1999 zusammen mit meinem Bruder gekauft. Also wir sind damals Hand in Hand in ein Sägenfachgeschäft gegangen und haben uns jeder eine Makita gekauft. Bei ihm lief sie all die Jahre tadellos. Mir ist die Schuhaufnahme einmal kaputt gebrochen, die Fußaufnahme. Das ist jetzt auch schon 10 Jahre her. Ansonsten lief sie immer super. Ich habe sie auch nicht geschont. Ich bin kein Vollblut rund um die Uhr Schreiner oder Dachdecker, aber ich habe mit ihr viel zu oft durch viel zu dickes Holz gesägt. Dabei kriegt die Säge dann immer schön eins vorne aufs Blatt und wenn man sich anguckt, wie das Zahnrad da drin sitzt, war das auch genau die Stelle, wo sie jetzt schlapp gemacht hat. Ganz so einfach wie im Video war die Reparatur nicht. Es mussten noch 2 Nadellager ausgebaut werden. Das ging eigentlich alles sehr gut. Ja, und jetzt läuft sie wieder. Nicht. Tatsächlich ist mir direkt beim zweiten Brett wieder kaputt gegangen, also nochmal komplett auseinanderbauen. Ich habe schon bei der ersten Reparatur gedacht, na, das Gegenstück vom Zahnrad sieht nicht mehr ganz so gut aus. Dummerweise ist das Gegenstück vom Zahnkranz auch gleichzeitig der Anker. Das heißt, man muss das komplett tauschen. Man muss 2 Lager vom Anker abziehen. Das geht eigentlich relativ gut. Ein kleiner Abzieher wäre ganz komfortabel gewesen. Es geht aber auch mit einem Schraubenzieher. Man kann beim Auseinanderbauen die Kohlen erstmal aus dem Motor nehmen und wenn man dann das Gehäuse vom Mittelteil abzieht, bleibt der Anker am Mittelteil hängen. Und man bricht nichts von den Kohlen ab, so wie mir das passiert ist. Wenn man alles schön sauber gemacht hat und die kaputten Teile getauscht hat, heißt es alles wieder zusammenbauen. Und jetzt läuft sie wieder. Und zwar Hammer. Trotz der etwas kleineren Kohlen jetzt. Die Säge ist eigentlich ein bisschen zu laut. Aber von den Funktionen ist es einfach ein Hammergerät. Das Handling ist klasse. Dann hat man gute Einstellmöglichkeiten, Geschwindigkeit, der Vorschub, Vortrieb geht sehr gut. Hier hinten ist der Imbusschlüssel, um den Tisch zu verstellen, Schuh, Fuß, Tisch und das Blatt zu wechseln, was hier durch so ein Rädchen geführt wird. Dadurch, dass man hier keinen Schnellspanner hat, ist hier wahnsinnig viel Platz und man sieht wirklich sehr gut, wohin man sägt. Ich habe auch eine ganz passable Akkustichsäge, aber gerade hier in der Werkstatt habe ich ja auch Strom und deswegen soll die Makita hier noch ein langes Leben führen als vor allen Dingen Gästestichsäge. Ich mag altes Werkzeug, ich mag gute Sachen und deswegen möchte ich die Sachen immer lieber reparieren, als wegzuschmeißen und mir Sachen neu zu kaufen. Und ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und lasst alle Finger dran.